Willkommen zu einer legendären Episode von Spritey Fox. Guten Abend, werte Zuhörer, Zuschauer. Saletti. Und legendär ist sie, weil wir werden eine illegale Mission durchführen. Also illegal. Nein, es ist zwar. Nein, wenn sie auf Rockstar kannst abladen, ist sie nicht illegal, ne? Oder schon? Nein. Ja, nu, ihr gesehen, wenn das letzte Video war, dann ist sie illegal gewesen. Also, schauen wir mal. Also, unobtainable vehicles created by Reddit. Ja gut. Zeitlimit 16, Typ normal. Ah! Ich kann da auf normal machen. Tageszeit Mittag, Wetter unbewölkt. Okay. Hey, das hure Mondmobil müssen wir noch irgendwie finden. Ein Mondflugi? Ja, weißt du, das, was so leuchtet in der Nacht und so. Hast du sicher auch schon gesehen, rumfahren? Nee. Sieht aus wie ein Strandbuggy, aber ist so. Ah, Mondbuggy. So ein Alien-Mobil da, ja. Ah, ich habe eben gemeint, da kann man sich zurecht pimpen. Nein, also was ich jetzt gelesen habe, neumet, ist, dass du kannst den gar nicht kaufen, sondern nur gewisse Leute haben den und kannst eine Mission starten, reinsitzen, in die Garage fahren während der Mission. Und nachher kannst du ihn so wie klonen, oder? Aber sonst kommst du den nicht über, aber ich weiss auch nicht. Ah, das ist wieder Dings, der Tunnelbohrer. Den gibt es irgendwie auch nur einmal und keine Ahnung, wie das soll funktionieren. Tunnelbohrer? Tunnelbohrer, ja. Weißt du, der, wo vom Singleplayer, wo den Tunnel muss bohren. Und mit dem kannst du auch Tunnel bohren nachher? Ich glaube im Fall nicht. Der steht auf blödem Zeug rum. So, ich würde sagen, wir starten mal und schauen, was uns erwartet. Drei Teams? Weiß nicht. Schon. Ja, ist möglich, wobei. Ja, das ist schon gut. Ah nein, das ist einfach Deathmatch. Ist ein Logo. Aber wie hat der Das den ist das Ziel. Check ich nicht. Hä? Uns mit den Flugis abschiessen. Ah. Ja, nein, eigentlich nicht. Als Ziel, das eigentliche Ziel. Ja. Vielleicht schon, ja. Aber ich würde Und sagen, wir was tun ist so? mal zuerst Oh, hure friedlich geiler angehen. Heli da. Verdammtes Ah, Teil das ist der Dings-Heli da, der mit dem Magnet unten. Ja. Aber ich bin führen. Hey, und das Mondmobil, oder nicht? Oder? Das ist der Tunnelbohrer. Hey, Ja, was ich ist das das gerade bei für mir in der Garage. Ah, der Tunnelbohrer auch. Hey, wenn wir das bei uns Hey, versorgen, Hey, Moment. Kannst Hey, du eh Moment. nicht. können wir das echt heim tun? Und ich habe so einen hure Dings. Drug Race hure Quad Dings da. Ja. Schau, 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 schau. Hey, das ist ja die. Was ist das für eine geile Mission? Weiss jemand, wo unser Zuhause ist? Ja gut, willst du jetzt während Können wir der das- Mission heimfahren? Ja, wie nachher hast du es nicht mehr, oder? Ja, wir können sonst wenn wir nicht aufnehmen, sonst Aha, mal ja, voll. die Dings starten und oder? Absolut. Der sieht aus wie eine Heli, wie ein, keine Ahnung, irgendein Viech. Hey, den Flug kannst du hinten, glaube ich, auch aufschlagen. Ah, ohne Scheiß. Es blinkt schon so komisch. Ja. Hey, ich bin ganz nervös. Ey, was passiert? Hey, schau, wo ich bin, auf dem Flug hier oben. Hey, nein. Ja, Ja, da ich bin auf dem nicht Flug hier oben. weg. Oh ja? Oh, und jetzt? Fliegen Ah, da so ja. mal. Oder du müsstest raufkommen, das wäre lustig. Ja, Moment, wie. Also, wenn du fliegst, siehst du mich doch oben drauf. Der Thomas ist irgendwie das Flug am Vermöbeln. Ja, hinten Ja, kannst ich du, glaub probiere es aufmachen. Hey, hure viele Räder hat's. Hey, Bist Mann, du schon ey. drin? Nein, Fang mal geht rein. irgendwie. Ja, geht irgendwie Du nicht. musst lang Dreieck drücken. Okay. Im Rad vor oder so. Warte, nicht zusammen. Hey, das ist eine richtige Traumepisode, hey. Ohne Scheiß. Geh nicht auf. Oh, jetzt bin ich drin. Siehst du mich oben drauf? Ich will auch, ja. Nein, jetzt gerade nicht. Nein, wo bist du? Warte, ich steige auch schnell ein. Auf den Flügel oben. Nein, ich sehe im Fall nicht. Also, hast du eine andere Ansicht, oder was? Ja, ich habe eine weit weg Ansicht. Du siehst schon aufs Flug drauf, oder? Ja, schon, aber du bist nicht da. Schön. Ganz speziell. Könnt ihr denn irgendwie Ich lauf einsteigen? mal zu Jetzt? dir führen. Siehst du mich jetzt? Wir Das kommt. säckeln einfach Ah, da ins ja. Flugzeug rein. Ich sehe jetzt, ich habe dich kurz gesehen, dass du vorne drauf bist. Aber vielleicht muss ich irgendwie die Ansicht ändern. Nein, ich sehe dich irgendwie nicht. Ah, jetzt habe ich kurz gesehen. Ah ja, jetzt bist du auf dem Cockpit, genau. Du, der steigt Oh, ich irgendwie bin nicht ein. voll Captain. Mit der scheiß Tätowierung auf der Dann können wir alle einsteigen nachher. Und Ja, das rumlaufen. weiss ich nicht. Wir säckeln einfach da ins Flugzeug rein, schau. Hinten hast du nicht So können geil. aufschlagen, Thomas. Nein, also ich habe es nicht geschafft. Es ist eben ein bisschen hoch. Thomas? Thomas? Kannst du Ja, einfach ja. nicht schon lange nichts mehr gesagt? Hallo, hallo, hallo? Hört ihr mich? Hallo? Hört ihr mich nicht? Hallo, hallo, Der mürrische Gring. hallo, hallo, hallo? Hallo, hallo. Ja, dann soll doch nichts mehr sagen, oder? Wenn man ein Problem hat mit etwas. Nur weil du ihm den huren Buggy weggeklaut hast vorher, ist er eingeschnappt. Kannst nicht einsteigen? Ah, oh, jetzt ist sie aufgegangen. Warte mal, fahr Schon? mal ein bisschen. Ja. Warte, warte, warte. Hey, Thomas, bist du wieder da? Bist du nicht mehr eingeschnappt? Ja. Ja, jetzt. Fahr mal ein bisschen. Fahr mal ein bisschen. Ja, schon so eine halbe Stunde. Sind wir Heute da? habe ich nie Ja, super geil. Hey, warte. Ich bin die ganze Zeit am Es schlägt Schnurren. noch mehr auf. Ja, bei Ja, der Aufnahme ist es ja drauf. Ja, eben. Hallo. Sicher geil, Thomas, das ist mega lässig. Dann klären wir auf. Wieso schwätzt die immer mit mir? Irgendwie, Geht nicht auf die Scheiße. säckelt nur so blöd ins Flugzeug rein. Oh, ist eine russische Maschine, hä? Obacht, Obacht! Ja, das ist ein Scheiß. Steig mal aus. Könnten wir die echt mit dem Cargo Bob Oh, Zum Versuch wert, oder? ja. Schau, der säckelt nur so bescheuert da im Zeug umeinander. Der Mann in dem Video hat erklärt, wie man. Aha. Hey, warte mal, könnte ich jetzt nicht irgendwie das Auto holen, draufsteigen und dann könnten wir reinlaufen? Das könnte klappen, oder? Ja, es ist nicht so weit offen, aber vielleicht noch probieren weiter aufschlagen oben. Ja, kommst du rauf. Hey, das ist Im ja. Auto Das schon. ist ja. Das ist ja ein Träumchen, du hey. Molotow-Cocktail habe ich auch mal gehabt. Ah, schon? Ja. Ist der für Schmierauto? Ist auch noch glatt, hä? Woher hat der das Zeug? Oh! Smoke on the Water! Ich habe das Cannabis-Auto. Obacht, Jungs! Obacht! Ja, das ist gut. Ja, ich habe es gesagt. Ja. Also. So, jetzt ich. Nicht Flut da. Das könnte doch jetzt klappen. Ja, was steht noch rum? Irgendwie halt der Tunnelbohrer. Ah, was machst du? Hallo. Das muss doch gehen. Das muss doch gehen. Kannst du, was, kannst du etwas lüpfen mit dem Teil? Ja, ich glaube nur die Container. Mhm. Oh oh. Was ist jetzt passiert? Sind die rausgefallen? Nein. Ist gestanden, ihr zwei habt das Spiel verlassen. Jetzt ist. Was ist jetzt los? Ja. Es ist fertig. Machen wir nochmal. Geilo! Das sieht da hure schlecht aus. Ein Fehler! Sie wurden vom PSN abgemeldet. Oh. Oh oh. Das könnte das Ende von unserem Abend bedeuten. Das Ende von unserer Karriere. Ja. Ich glaube, alle, die das runtergeladen haben und spielen, Oh, werden gerade gebannt. Ja, das Knot ist jetzt eben genau. beschäftigt. Ja, ich bin in der Lobby. Warte, ich gehe gerade schnell raus. In die Flobby. Oh, wo bin ich jetzt da? Bei Michael dihei. Millennial. What? Ja, kann mich einer irgendwie. Kann mich einer? Ja, liebe Zuschauer. Also die Nur Scheiße Zahlen geht nicht. zählen dort. Ich glaube, ich muss ein Rehboot machen. Hure Scheiße. Ja, wir haben Zeit. Ja, du. So, Kollegen, wir sind zurück nach einem kleinen Unterbruch. Rockstar hat mir leider die Internetverbindung abgestellt. Aber nach Rücksprache mit dem Kabelnetzbetreiber haben sie das temporär wieder aufgeschaltet. Alrighty, was sind wir jetzt wieder im gleichen Team? Oder nein, wir sind Alle klein. Alle Ja. gegeneinander. Eigentlich ist ja Deathmatch, aber. Gehen wir ein bisschen fliegen. Aber steig jetzt mal, scheinbar, wenn du drin hockst, kann ich dich rausholen. Rausholen? Heisst's, ja. Also wie im Das Auto bringt- würde ich dich dann rausrühren, aber du wirst nicht auf die Straße gerührt, sondern entweder ins Cockpit, Cockpit. oder in den Frachtraum hinterher. Ja. Ah, das ist wahrscheinlich bei mir passiert. Steigen mal ein. Wir sind vorher irgendwie gleichzeitig eingestiegen, mehr oder weniger, und nachher bin ich eben im Cockpit gelandet. Ah, okay. Bei mir säckeln Träumer eine Stunde lang. Ah, jetzt bin ich drin. Jetzt kannst du mal probieren einzusteigen. Okay. Schulte, kannst du dich andocken mit dem Teil? Ah, jetzt bist du. Ich bist habe es jetzt einfach Aha. abgestellt. Ah, das ist du. Aber ich komme auch rein. Warte, warte, warte. Das hat gegeben. Ich stehe zwar immer noch draußen. Haben wir das vorher geschafft? Vielleicht müssen alle gleichzeitig oder so. Ja, das geht irgendwie nicht. Ja. Ein bisschen weiter weg stehen. Also du hast ja zuerst müssen aussteigen, damit die Türen offen war. Aha. Probier sonst das zuerst mal. Siehst du? Du läufst Fluggi. Du bist Strongman. So ein Scheiß. Synchron Moonwalk. Pure Crap. So eine Scheiße, Mann. Oh, es bewegt sich. Steig mal aus, Knut. So, jetzt komm auch hier. Ja, die Tür ist wieder zugegangen. Scheiße. Ja, jetzt bist Oh, du jetzt drin. bin ich. Ich bin gerade Pilot jetzt. Sind die beide aus? Ja. Ja. Scheiße. Sieht herzig aus da, der Helikopterhucker. Ah, bist du jetzt drin? Ah, ja. Bist du drin? Vorher ich bin eine Runde geflogen und nachher bin ich dann hingekommen. Achso. Ich hoffe, mit dem Heli bleibt Schiff. Hey. Ja, der Heli hebt. Ja. Ganz schön, Huckepack, ey. Herkpack. Der fliegt aber schön, der Sicht. Ein Träumli. Oh oh. Oh oh. Was ist mit meiner Ansicht los? Schau, jetzt müsst ihr aber dann. Oh, ciao. Ey. Ja, ich glaube nicht, dass ich das Teil kann landen. Ja, mal. Das ist ziemlich einfach. Aber ich kann super weit wegfliegen. Na komm, ich lande einfach. Oh. Wieso explodiert die Kiste? Ja, aber. Oh, Oh. oh. Oh, nein, nein, ja, lauf. Oh, nee. Ja, scheiße. Das ist aber schon geil, hä? Ja. Drei von denen wäre geil. Wieso hätten nicht gerade drei können platzieren? Ja, sag etwas. Ja, aber wie hätten die überhaupt können platzieren? Aber kannst du ja noch Ja, Fahrzeuge stimmt. auswählen, oder? Stimmt, mal schauen, ob wir echt nur können, Boeings auswählen. Fahrzeug auswählen? Ja, bei der Deathmatch kannst du doch sagen, die. Oder du kannst es Ja, nur aber bei der Rennen die kannst du gar nicht auswählen zum Platzieren, meine ich. Nein, kannst du nicht. Der hat irgendetwas Spezielles gemacht. Der ist ja der Einzige, der das Ja. hat. Ja, schon. Aber weißt du, im Rennen kannst du ja auch noch zuerst sagen, Sportwagen, Supersportwagen. Vielleicht kannst du auch noch sagen, was willst du gespawnt haben. Gut, das ist noch das Rennen. Glaub. Du bist jetzt der Huren Flughafen. Hä? Das sehe ich nicht. Wo ist das? Ah, da ist es. Das Flugi. Ja, ist gut. Kein Problem. Setzt zum Landeanflug an. Ah! Das ist nicht gut. Kommen wir ein bisschen weiter führen, auf die andere Seite von der Piste. Ja, das ist wunderbar. Sehr schön. Heilige Sicht. Oh. Nein, wüst, wo bin ich angekommen? Kaputt. Nein! Ja, Ja, können wir gut, eine Stunde warten. Kommt der wieder? Weiss Nein, nicht, vielleicht müssen wir alle weg. Jetzt das ist Fahrzeug kaputt. alles Lustige weg. Ah, sieht aber geil aus, das Hurenfrack. hä? Könnten wir ein Gruppenfoto vorne dran machen? Haben wir das alles kaputt gemacht? Hurenbuggis. Da könnten wir jetzt, weißt du, ein Dingsfoto machen. So ein Episodenfoto. Aber nicht zu nah an, sonst. Ja. Ist wieder ganz. So, das ist nicht schlecht. Eins da. Merci. Nein, jetzt bin ich wieder weit weg. So. Nein! Ja, dann noch kein Gruppenfoto. Leck mir doch. Ja, und jetzt machen wir? Ja, jetzt ist alles kaputt. Ja, schon. Wie viele Kills ist das Limit? Keine Ahnung. Aber ich glaube, neu starten wäre wahrscheinlich schneller. Ja, schneller schon, aber wenn wir das eben mehrmals machen. Ah, du meinst wegen dem Koller, oder was? Nein, wegen unserem. Dass wir nicht mehr sauber sind. Sound. Ja. Ist das sicher? Ja, das ist ein bisschen, hä? Die Kiste ist verdammt gestoppt. Schon, ja. Ja. Ja, sollen wir etwas Gescheites machen oder sollen wir mal abbrechen? Ja. Also, was meinst du allgemein oder in dieser Mission? Wenn der hure Jumbo nicht mehr kommt, dann Ja, es ist nicht mehr so spannend. können wir noch neu starten und dann stehen mal zwei aufs Flugzeug auf und einer fliegt. Schauen, ob wir das schaffen. Aha, Und ja. wir versuchen es doch so Team-Match-mäßig irgendwie. Zumindest wenn zwei könnten reingehen. Ja. Das wäre noch cool. Ja, also Kollegen, bis nachher.